Пожарного корабля. Это какая-то кают-компания. Да, у них же маленькая команда, вот такая компания небольшая, конечно. Тоже у них вот как бы стоит такая машина. Кухня. Küche. Радист. Küche. Kleine Küche. Kombuzie. Besatzung. Написано Хафэнфэст, Хафэнфэст, весьма написано. Я не обращала на это, я обращала. Выбирают, боюсь, мы не узнаем.
Пошли будем их по городу. Делать на месте. Знаешь, я горжусь за наша Кога. У нее мачта почти такая же высокая, как у Мира. Почти 50 метров тоже. Ну, 49 точно. Ну, она проезжала, ну, 40, да. У них есть пушка. У кого стоит? А по миру гуляют уже экскурсии. Да. Камера не может передать, как это на самом деле выглядит. Камера не может передать, как это на самом деле выглядит, когда на тебя вот так ждет корабль. Написано, со стальки по стальки написано. Она вот тогда ушла, в 6 часа 3 катают. Да. Они в 11 пошли, собственно говоря. Было 11. А сейчас 2, да? 3 часа, да? 3 часа за 25 евро. Или 6 часов за 70. Ну, в общем-то, уже они, можно сказать, причалили. Еще, конечно, людей не могут выпустить. Уже маневр явно удался, так всегда. Schaut sich das an, wie das hier wunderbar geht. Große Schiffe haben eine Bugstrahlruder, die können sich dann sozusagen auf der eigenen Stelle bewegen. Aber Sie schauen mal, wie die Mannschaft, die Crew der Atalanta das macht. Sicherlich eines der schönsten Schiffe hier müssen wir haben. Und wir hoffen, wir hatten eine schöne Ausfahrt, ein bisschen Wind draußen. Die Nudelkopfregatta scheint ja auch so langsam zu Ende zu gehen. Und da kommt ja auch noch ein kleiner Segler rein. Das ist, glaube ich, jetzt nicht die C-Atalanta, aber auch ein Goldschiff. Und insofern haben Sie mal eine Vorstellung, was so ein bisschen gebraucht wird und solche Traditionsschiffe am Wegen
zu erhalten. Also, die Atalanta, Lotsenschoner und vielleicht haben sie ja Lust mal mit zu segeln, mit Bord zu gehen, wie auch immer. So, wir machen jetzt gleich Soundcheck, meine Damen und Herren, mit unserer Band, die jetzt hier als nächstes nachher spielen wird. RDO, die Cover-Rock-Band aus Wismar. Radio! Ja, ich bin noch Hochdeutscher. Aber wir haben noch ein NDR. Ja, das stimmt auch. Die können wir beim Planning schreiben. Wenn Pauli dort sind, wenn Pauli dort sind, die Planning schreiben können, können wir da oben dann machen. So, also, jetzt gibt es Soundcheck und da willst du irgendwelche schönen, ein Wochenende mit dir ist zu gewinnen oder so. Du willst das auch wirklich machen. Nein, diesmal leider nicht. Weil ich kann nicht mit. Okay, wir gucken mal, was wir daher machen können. Oder ich gucke. Ich mache noch ein paar Dinge nicht.